hoping for better days to come. Memories of flickering shadows, cold nights, hearing the wind blows the snowflakes, reminds me of something gone. Das ist der Weihnachtsbaum der Familie Griswold, Kinder. Das ist er. Waiting on Christmas night. Christmas, a time to... Ein bisschen gewaltig? Der ist nicht gewaltig, der ist nur buschig. Das Ding würde nicht mal in unseren Garten passen. Er soll ja auch nicht in unseren Garten, Rusty. Er soll ins Wohnzimmer. So send me lights 12 Sekunden später. help me through the changes, and I'll be waiting on Christmas night. So show me hope and glory, write us a different story, and I'll be waiting on Christmas night. Hope and glory, write us a different story, and I'll be waiting on Christmas night. Christmas, a time to be cheerful and joyful, but baby, you left me alone. So send me lights and angels, help me through the changes, and I'll be waiting on 2 Stunden Christmas später. night. So show me hope and glory, write us a different story, and I'll be waiting on Christmas night. My only wish this year. Adventsspezial Nummer 4 ist somit vorbei. Ja, das heißt, wir gehen mit großen Schritten auf Weihnachten zu. Ich wünsche euch schöne Feiertage, kommt gut ins neue Jahr und wir sehen uns im nächsten Jahr. Bis dahin, ciao. Show me lights and angels, help me through the changes, and I'll be waiting on Christmas night. Oh, show
Denkst du, dass da noch genug Platz für den Engel ist? Oh, natürlich, Schatz. Ich werde ihn ein bisschen zurechtstutzen, dann passt er wie geschmiert. Seid ihr bereit? Ich eröffne den Griswold Familien-Weihnachtsbaum, Leute. Oh, ihr Harz ist aber ganz schön. Sieht prächtig aus. Buschi, der Harz. Schon wieder ein Jahr rum. Ja, Wahnsinn. Eben noch Eiscreme und zack, überall Lebkuchen. Apropos, ich brauche noch einen guten Vorsatz fürs nächste Jahr. Also wir hören wieder auf zu rauchen. Klappt jedes Mal. Und ich muss einmal ein bisschen weniger Kaffee trinken, sonst kriege ich noch ein Herzkasper. Ja, mir fällt irgendwie nichts ein. Vielleicht mal ein bisschen weniger Süßigkeiten. Hä, wie meinst du denn das? Naja, Eiscreme, Lebkuchen, du weißt schon. Ach so, nee, das war ja eher so jahreszeitenmäßig gemeint. Außerdem braucht das Gehirn ja Zucker. Hä, welches Gehirn? Hey, wie wär's mit Sport? Ja. Ja, ich habe mich letztes Jahr schon im Fitnessstudio angemeldet, das ist langweilig. Ach, hör doch auf, da bist du doch nie hingegangen. Ja, stimmt. Aber ey, das könnte ich mir ja fürs nächste Jahr vornehmen. Ah, super, danke, so, da haben wir's wieder. Schon wieder noch einen Lebkuchen. Ach komm. Und wir rauchen so lang. Jo. Vielleicht ein kleines Käfer. Nein,